Hallihallo, zurück zu Let's Play Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Im letzten Part ist uns unser Zug abhanden gekommen, als wir gerade aus dem Urlaub zurückkehrten, weshalb wir jetzt am nächsten Morgen mit der Droschke angekommen sind, um den Tatort zu untersuchen. Da vorne ist der Zug verschwunden, aus unerklärlichen Gründen. Auf der anderen Seite haben wir noch herausgefunden, dass irgendwas Schweres weggebracht wurde und ein Haus niedergerissen wurde. Und jetzt wollen wir kurz hier mal mit dem Vorsteher reden. Gucken wir uns was der uns dazu sagen kann. Good morning. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Yes, I remember you. I'm Station Master Everett. You were here last night. So, you are Mr. Holmes, the great detective. Will you be investigating what happened? I shall indeed. It is extraordinary that an entire train could disappear like that. And to think of all the poor people inside it, the passengers, the driver. Das stimmt irgendwo. Die müssen ja irgendwo dann sein. Was einen zu der Annahme führen könnte, dass gar nicht der Zug dort verschwunden ist. Da überlege ich jetzt gerade drüber nach. Dass es gar nicht der Zug war, was wir da gesehen haben, sondern dass es irgendwas anderes war mit Lichtern. Und dass der Zug schon viel früher abhanden gekommen ist. Die Frage ist nur, hätten wir das dann nicht irgendwie von irgendjemandem mitbekommen müssen? Aber ich glaube, die Theorie, die gefällt mir gerade. Da werde ich danach dann, also da werde ich ein bisschen drüber nachdenken. Ne? Währenddessen untersuchen wir hier mal den Everett nach diversen Sachen, nach diversen Auffälligkeiten, wie beispielsweise irgendwas an seinem Hut oder an seiner Frisur. Okay, graue Haare. Diesmal war es sogar wirklich was an seiner Frisur, oh Mann. Weil ich gedacht, dass sich dahinter irgendwas versteckt. Oh, hier, was haben wir denn hier? Ehrenbahnhofsvorsteher. Nicht schlecht. Also er ist schon lange im Dienst, ne? Oh, was haben wir denn hier mit diesem Ärmel? Erdspuren. Okay. Und hier haben wir noch einen Ring. Ehering. Informationen über den Zug. Abgerissenes Depot. Erstmal mit dem Depot da hinten. It appears that there was a small warehouse near your station, and that it was disassembled. Why is that? It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything. What was inside the warehouse? Nothing of value. A few hundred feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to? Okay, das verbindet dann direkt zwei Sachen, nämlich auch das, was Schweres weggetragen wurde, nämlich diese Schienenstücke. Das heißt, der Zug wurde tatsächlich schon... Nee, was ist denn schon? Das ist ja auf der anderen Seite des Bahnhofs, ne? Okay, aber zumindest wurde der Zug umgelenkt. Das ist ja schon mal gut zu wissen. Could you please give us any details about the train? Well, there was nothing so very special about it. At least not that I can recall. My memory's not what it used to be. However, if you need it, you can have the train composition report. It's inside my office. Ja, wenn es nämlich nur See you later, my good man. Komm schon. Wenn das nämlich kein Passagierzug war, was es aber sein musste, weil wir ja damit fahren wollten, sondern ein Güterzug, dann war das vielleicht einfach nur ein riesiger Diebstahl. Okay, das sind hier die Gepäckstücke. Postsäcke. Railway post bags. Okay. Wisst ihr jetzt gerade nicht, was wir hier zu suchen haben? War da irgendwas außer einer Lampe noch? Nee, okay. Ups. Dann gehen wir mal in sein Büro hier rein und schauen uns an, was wir hier haben. Beispielsweise Gerümpel. Das ist doch schon mal sehr, sehr sinnvoll. Lokomotivglocke. An old locomotive bell. Okay. This part is probably from a locomotive. This place serves as a storage area for the station. Okay, gut. This part is probably from a locomotive. Ich glaube nicht, dass ich an dem Ort bin, an dem ich eigentlich sein möchte. Oh Mann. Gehen wir hier kurz wieder raus. Bestimmt Warehouse.
in der Waiting Hall, aber das war... Wo waren das jetzt? Oder war das auf der anderen Seite? Nicht so ganz. Wo bin ich? Ach, hier, Ticket Office. Okay, das hört sich schon fast richtig an. Bürotisch, genau, okay. Telegramm. Message to all stations. Mr. Robinson is located at Bridlington Station. A new telegram. I think we should meet this Mr. Robinson. Und wieso ist das auf Englisch und nicht auf Deutsch? Okay, Hinweis an alle Bahnhöfe. Mr. Robinson befindet sich im Bahnhof Bridlington. Trotzdem noch die anderen Sachen. Zusammenstellung. So, das wollten wir ja wissen. Okay, ich klicke sie direkt an. Here is the train set. Um mir das übersetzen zu lassen. Weil ich das sonst nicht könnte, ja. Linie Nottingham-London, genau, wir waren ja auf dem Weg nach London. Der Zug kam von Nottingham. Typ Zug LNER Nummer 324. Zusammenstellung. Lokomotive, Kohlewagen, erste Klassewagen, Postwagen, Sonderwagen, gebucht von Mr. Robinson, zweite Klassewagen. Okay. Gebucht von Mr. Robinson. Es könnte sich um eine Entführung handeln, wenn ich jetzt wüsste, wer Mr. Robinson ist. Ich hatte kurz überlegt, ob das vielleicht ein Verbrecher ist, der rausgeholt wurde, aber gebucht von Mr. Robinson müsste es ja eigentlich eher heißen für Mr. Robinson. A telegraph. Von daher denke ich eher, dass das irgendein reicher Mensch ist oder sowas. Was hat er gerade gesagt, was wir über Mr. Robinson rausfinden können in unseren Archiven, oder? Erfragen. Manche Beweise können Sie, okay, in Ihren Ermittlungen einsetzen. Diese werden mit entsprechenden Symbolen gekennzeichnet. Ja, okay, das wussten wir eigentlich schon. Ja, okay, dann fragen wir einfach mal. Nach diesem Sonderwaggon hauptsächlich, glaube ich. Würde ich jetzt zumindest machen. Ach nee, das war ja das von Mr. Robinson, ne? Das war ja der gleiche. Aber trotzdem fragen wir danach, okay. Gut. According to the train composition report, there was a special wagon. What does that entail? That's a highly secure car, ordered by a private party. It is generally to carry something of value. Those wagons have iron walls, you know, without any windows. And they're fitted with a complex key lock. That is important information. Do you know what was inside this particular wagon? Certainly not. No, that's private. And it's not my responsibility to allot the wagons to whoever. Ja, aber wir wissen es ja bereits. Was there anything exceptional about any of the passengers aboard the train? What do you mean? Like officials? I wouldn't know. Oh, but now that you mention it, yes, there was something. There was a message from Bridlington station saying that the train had been delayed because of an issue with the passengers. What kind of problem that they didn't say? That is interesting. Okay, gut, ja, das ist wirklich interessant, denn vielleicht mussten die noch irgendwas vorbereiten oder sowas. You mentioned a problem at Bridlington station. I should like to visit this station. Could you mark it on the local map? Of course. It's a suburban railway station. You might take a cab there. See you later, my good man. Ja, aber so langsam ergibt das alles schon ein bisschen mehr Sinn. Dann nehmen wir da vorne mal unsere Droschke und fahren nach Bridlington, was direkt bei Nottingham liegt. Nee, irgendwo auf dem Weg zwischen London oder zwischen Evesham und Nottingham. Ja, hatten wir gerade irgendwelche Herleitungen? Ich habe nicht aufgepasst. Wo haben wir tatsächlich? Keine Spuren vom Zug. Ist einfach verschwunden. Es gibt keine Spuren an der Stelle, wo er zuletzt gesehen wurde. Und gestohlene Schienenstücke, das wurde geplündert. Darin wurden Ersatzteile Ersatzschienen aufbewahrt. Okay, das hätte jetzt eigentlich schon gesagt, aber das ist vielleicht eine zu große Kombination, eine zu große Deduktion daraus. Also eine zu weit hergeholte, sag ich mal. Zug verschwand mit allen Insassen. Der Zug verschwand mit allen Fahrgästen und dem gesamten Zugpersonal an Bord. Wie kriege ich das nochmal weg? Okay. Sonderwagen. Teile des verschwundenen Zuges ist ein Sonderwagen.
den Mr. Robinson gebucht hat. Darin könnte sich etwas sehr Wertvolles befunden haben. Auch hier könnte man diese beiden Sachen jetzt zusammenstecken, um zu sagen, dass halt das jetzt verschwunden ist. Aber okay, das ist auch zu weit hergeholt, oder bringt einem nicht so viel Neues. Lassen wir das aber erstmal dann so. Also wir haben ja eigentlich schon einige Theorien jetzt, ne? Von daher, ja, fehlen vielleicht noch ein paar Kleinigkeiten, um da wirklich was Handfestes draus zu ziehen. Bridlington Train Station. Hier ist Gepäck drinne, okay. Railway Postbags. Ja, ich überlege gerade, was das mit den Postsäcken zu tun haben könnte. Ich denke, es geht um Mr. Robinson. Von daher, ich meine, die Post wurde mitgebracht, also war halt auch mit bei dem Zug dabei, aber trotzdem glaube ich nicht unbedingt, dass da was Wichtiges mit ist. Hallo? Das ist ja Good day to you, sir. überraschend. Good day. To whom am I speaking? My name is Sherlock Holmes, and this is... Are you a representative of this damned railway company? Because I have a complaint. We are not from the railway company. We are... Well, in that case, Mr. Shamrock Flomes, please excuse me, but I'm not in the mood for idle chit-chat at the moment. Oh Mann. Aber gut, das heißt, seine Sachen sind weg und er weiß das gar nicht. Also er ist gar nicht mitgefahren mit dem Zug. Was vielleicht auch nicht schlimm ist dann. Also nicht schlecht ist für die Diebe oder so. Ich weiß gar nicht, was ich sagen wollte. Irgendwas wollte ich eben sagen. Er hat einen Hut auf. Ja, australischer Hut. Hört man auch so ein bisschen im Akzent, wenn man die unterscheiden kann. Ist jetzt natürlich in den deutschen Untertiteln nicht so gut herauszuhören. Aber mit Die anstatt Day und so. Teure Kleidung, ja. Und was haben wir hier noch vielleicht? Schwerer Goldring. Ja, okay, er ist halt einfach reich, das wissen wir. Ja, Leder. Teure Schuhe. Krokodilleder, okay. You must be Mr. Robinson, is that correct? Yes? I am leading the investigation of the disappearing train. It would help if you could answer my questions. Ah, well, all right. I have nothing to hide. Was war in dem Sonderwagen? Aber das wird er uns vermutlich nicht sagen, weil er doch irgendwas zu verbergen hat. I presume it was you who placed the order for the special wagon. Yes. It was to transport my valuable prototype safely to London. My prototype is a revolutionary device. It is capable of producing electricity. I'm a businessman and an engineer. I had already found several potential customers for my invention, but I was very optimistic about the director's board who were travelling on the train last night. Oh, okay, er sagt uns das doch so bereitwillig und er hat uns auch gesagt, dass potenzielle Käufer mit waren mit diesem Gerät. Interessant. Waren Sie an Bord? Ja, das ist eine Frage, die ich mir eben hier auch stellte, deswegen frage ich das direkt. Mr. Robinson, could you please clarify? Were you travelling alongside your prototype? Yes, I was. But I had to step off the train. And all because of this stupid station master. I received a telegram declaring that an important person, a Mr. Bromsby, wished to see you in the waiting room. I merely informed you of this. Mr. Bromsby is a wealthy gentleman. His interest in my invention was truly unexpected. So yes, of course, I agreed to see him. Unfortunately, he wasn't there. I thought perhaps he might have been delayed, so I chose to wait a while. But despite my requests, the train left the station without me. Absolutely unacceptable. The timetable is strict. We cannot wait any longer. The regulations require the train to be on time. You are an idiot. You will pay for it. I will sue you. Oh Mann. Chill. Wie ich ja damals, oder was ist damals vor einigen Parts mal sagte, ist der Fall des silbernen Ohrrings, der spielt erst einige Jahre nach diesem Spiel und dementsprechend lebt Sir Bromsby in diesem Spiel noch und ist da immer noch dieser knallharte Geschäftsmann, der ja hier anscheinend ein Geschäft mit diesem Mr. Robinson machen wollte. Interessant, finde ich cool.
You mentioned a director's board. Which company do they own? The Chilean Barcazas Company. I had made an appointment with them. Now they are lost, along with the train and my prototype. What do you know about the Barcazas Company? It's a large South American company. They showed a great deal of interest in my prototype, and they seemed wealthy enough to do business with. Ja, das wäre eine Idee, wenn die Passagiere des Zuges ja selbst für das Verschwinden des Zuges verantwortlich sind, dann melden sie sich natürlich nicht. Dann ist das natürlich alles sehr einfach. This revolutionary machine of yours, was it very valuable? For God's sake, sir, it is priceless. It could change the world we live in. And yet, I was selling it for almost nothing. I am a humanitarian, you see. I do not know if I will ever be able to get over this disaster. I cannot believe that it disappeared with that damn train. Goodbye, sir. Wird schon alles wieder auftauchen, keine Sorge. Zusammen mit den Chilenen waren es jetzt, glaube ich, ne? Wütender Fahrgast. Aber das nimmt ja alles schon Form an. This is an absolute scandal. It's always the same with these rail companies. No respect for the customer. Ja, untersuchen wir den Typen mal gerade. Okay. Ist hier an diesen offensichtlichen Sachen immer nichts dran. Es ist so ein bisschen verwunderlich, so von wegen Bart und Hut und so weiter. Aber hier Arbeitskleidung. Die hätte ich jetzt gar nicht so unbedingt erkannt, vielleicht. Billige Fahrkarte. Also der ist nicht ganz so reich wie unser Mr. Robinson. Aber er ist trotzdem verheiratet. Ja, Ehering war es vorher, jetzt ist es verheiratet. Raue Haut. Was ist passiert? Please calm down, sir. What is your concern? Concern? What is my concern? I'll tell you what my concern is. Last night I were on the train as usual with my colleague, heading home. Then along came this ridiculous ticket inspector, who started arguing that our tickets were invalid. He made us get off the train, and he was extremely rude about it. Were you aboard the train that vanished last night? Yes, I heard that it disappeared, but I don't care because we would have stopped before then anyway. Our tickets were valid and no doubt about it. And then, to top it all, the ticket inspector pushed everyone else out too, except for a bunch of rich. Well, because their type don't need a ticket. Genau das wollte ich hören, dass der Fahrgast, der Fahrkartenkontrolleur irgendwie mit drin steckt. Und eben genau das hat, dass eben nur diese Firmenleute, also die Diebe selbst, verschwinden mit dem Zug und dass die anderen alle gar nicht so richtig wissen, wo jetzt der Zug ist, ne? Also so muss es ja eigentlich sein. Ich meine, die können ja nicht die ganzen Fahrgäste irgendwie mit verschwinden lassen. Can you recall anything more specific about this fortunate group? Well, yes. They were all foreigners. Spanish-looking toffs with snake eyes. Goodbye, sir. The ticket inspector forced all the passengers from the train except for the directors of the Barcazas Chilean Company. Okay, gut, daraus lässt sich deduzieren. Tun wir das. Chilenen blieben an Bord des Zuges. Alle Fahrgäste mussten den Zug verlassen, außer den chilenischen Barcazas Firmenbesitzern. Sie waren die einzigen, die an Bridlington an Bord des Zuges blieben, die ab Bridlington. Das heißt, irgendwo zwischen Bridlington und Evesham ist der Zug dann verschwunden. Zug verschwand mit allen Insassen, ist dann natürlich nicht mehr korrekt. Unfall. Die Chilenen blieben rein zufällig an Bord des Zuges. Der Kontrolleur könnte sie übersehen haben. Ja, Chilenen an Bord gelassen. Die Besitzer der chilenischen Firma Barcazas wurden vorsätzlich an Bord des Zuges gelassen. Der Kontrolleur ließ alle Fahrgäste bis auf die Chilenen aussteigen. Ja, das ergibt deutlich mehr Sinn. Also es wirkt zumindest sehr viel logischer. Das habe ich vorhin schon ausprobiert, kann das sein? Deshalb lassen wir das mal gerade.
So, was haben wir jetzt gerade hier noch an Beweisen? Oh, was ist denn hier mit dem Ausrufezeichen? Evesham-Vorsteher. Thomas Robinson. Ich möchte mir das mal nicht durchlesen, weil da am Anfang ja irgendwas stand, was wir später noch hätten. Ach so, vermutlich die Zeit. Ah, okay. Hier steht die Verspätung. Ich dachte gerade die Zeit, die der Zug normalerweise braucht zwischen den beiden, aber dann dementsprechend auch, wie lange er tatsächlich gebraucht hat. Und dementsprechend dann, was für eine Verspätung sich daraus ergibt. Ja, das ist dann der logische Train of Thought. Der Bahnhofvorsteher von Evesham erhielt eine Nachricht, dass sich der Zug aufgrund von Problemen mit den Fahrgästen am Bahnhof von Bridlington, ich sag mal Bridlington verspäten würde. Dann fragen wir doch mal, obwohl wir könnten ja auch hier vorne schon den... Wo ist denn der jetzt, der Kontrolleur? Ich glaube, es wäre dann sinnvoller, sogar den Typen in Evesham zu fragen. Aber vorher gucke ich mich hier noch ein wenig um und dann gehe ich darüber und frage mal. Okay, hier scheint gar nichts zu sein. Gut, lassen wir das. Aber auch cool, wenn da mal ein paar Gebäude sind, die nichts bringen. Okay, gut, ja, dann gehe ich einfach mal hin. Statt hier jetzt noch sinnlos irgendwas zu suchen. Crime and Punishment, ja, jetzt siehst du auch, ist mir noch vorher gar nicht so richtig aufgefallen, dass die die ganze Zeit in dem Buch lesen. Habe ich noch nie drauf geachtet irgendwie, aber jetzt fiel es mir gerade so auf. Ja, oder war noch gerade irgendwas? Nee, okay. Alles klar. So, ach so, da vorne war das. Dann gehen wir mal gerade durch. Und fragen, ich vergesse die ganze Zeit den Namen von ihm, sonst würde ich ihn sagen. Fragen mal den The Evesham. entire train has disappeared. It's a disaster. Vorsteher. Oder auch nicht. Okay. Dann sollten wir doch jemanden in... Oh, ich habe den Typen gerade gar nicht mehr gefunden. Wo war der denn? Toll, jetzt muss ich die ganze Ladezeit wieder... Ja, das wäre jetzt natürlich blöd. Da habe ich gar nicht so drüber nachgedacht. Okay. Was sind das denn für Bilder? Das ist irgendwie so ein Skizzenbuch der Entwickler oder was? Weil das so ein bisschen aussieht wie vom Bahnhof gerade. Also sieht so aus wie das Ladebild, glaube ich. Also das Kapitelbild sozusagen. Wo sind wir denn hier überhaupt? Kann ich denn da vorne noch weitergehen? Hallo, tschüss. Okay, hier scheint nichts zu sein. Ich wüsste auch nicht genau was. Ich möchte eigentlich nur zum Dr. Watson. The whole train. Ach so, hier wollte ich hin. Genau, hier hat er sich versteckt. Oh Mann. Voll Zeitverschwendung, ey. Good Tut mir day to you, leid. gentlemen. How may I help you? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes. I am investigating the unfortunate disappearance of last night's train. I see. I'm Station Master Bertram, but my supervisor has not informed me about this. I do not know if... Do not worry. I have only a few questions. Ja. Station Master Everett from Evesham told us that you reported a problem with some passengers last night. Indeed. This train is a regular line for those who work at Nottingham. But yesterday, everyone was asked to get off the train here at my station. I've no idea why, and it delayed the train. But the worst of it is that now I have to deal with two furious passengers who are complaining about the company's service. They stayed here the whole night, but people do not usually pay much attention to the regulations, you see. There are very strict and clear rules. Paragraph 234 of Article 2G-43 states that in the event of a complaint, you must... Yes, thank you. I understand. Oh Mann, oh Mann. Okay, untersuchen wir auch diesen Menschen gerade mal. Junges Alter. Saubere Kleidung. Vorschriften. Ja, er ist noch sehr engagiert, das stimmt, haben wir ja gerade gemerkt. Und was ist das? Tintenflecken, okay. Apart from the passengers disembarking,
Did you notice anything else that was unusual last night? I did. And I mentioned it in my report to our higher management on the matter. What was it? Sorry, but I can't tell you. The station master's reports are confidential. Confidential, you say? How long have you been working here? I've worked here long enough to be quite capable of managing a railway station. Ups. Das denke ich nicht. Die sind ein relativ unerfahrener Vorsteher. Let me speak frankly, Mr. Bertram. Your age and your lack of confidence in your position are quite apparent. You cannot deny that you have only recently completed your studies. I was at the top of my class. Listen here, young man. I am aware that you wish to protect yourself behind all these regulations, but I represent the law. And you are obstructing the investigation of an important case. I would suggest that you cooperate with Mr. Holmes. Think of your career. Ah, that is... well, I'll tell you everything. First of all, I scolded the ticket inspector, for it was he who asked the passengers to leave the train. It was not his right to do so. He was very rude. And then, later on, I received a most peculiar telegram from my colleague at Chesterfield Station, the next stop along the line. Okay, und was stand da so drinne? What did the telegram say? Well, that was the peculiar thing. It was almost unreadable. It was full of errors and awfully vague. It was hard to understand if the train had correctly passed that station or not. You can read it for yourself. Das tun wir gerne. We ought to visit Chesterfield Station. We need to confirm if the station master saw the train or not. Telegramm aus Chesterfield. Bahnhof. Ja. Okay. Ankunft. Abfahrt. Okay. TZ, also Querztastatur liegen T und Z jetzt beispielsweise direkt nebeneinander und N und M auch. Das heißt, man kann sich da gut vertippen, wenn man das so ja auf der Fahrt tippt, wie beispielsweise beim Norwood-Bilder, beim Baumeister von Norwood, aber da war es halt handschriftlich und dann konnte man anhand der wechselnden Handschrift sehen, dass ein Teil des Briefes im Zug geschrieben wurde und vielleicht war es auch hier so, dass irgendwie jemand ganz schnell was tippen musste. Aber halt nicht unterwegs, aber nur halt schnell und dass es dadurch passiert ist, dass jetzt etwas durcheinander geraten ist hier. Ja, trotzdem, was ich gerade gucken wollte, ist, wo genau auf der Karte Chesterfield jetzt eigentlich liegt. Okay, genau, das ist jetzt sehr interessant zu wissen, ob der Zug schon hier verschwunden ist oder erst hier. Hier sehe ich gerade nicht, an welcher Stelle es hätte passieren sollen. Hier gibt es natürlich diesen großen Platz, ne? Von daher... Achso, und das ist dieser kleine Weg, den wir vorher gesehen hatten schon. Ich werde aber erst im nächsten Part mich aufmachen nach Chesterfield, auch nachdem ich hier mit T nochmal einiges untersucht habe. Und dann werden wir mal sehen. Also wir machen hier schon ganz gute Fortschritte, ne? Und wir sind ja auch... Wir haben schon so ein bisschen Motiv und Täter sogar. Irgendwo. Also denke ich mal, dass wir auch im nächsten Part gut vorankommen werden. Ja, bis dahin. Tschüss.